So, dann, grüß zurück bei Fallout 4. Wir sind hier in Ten Pines Bluff und wie du hörst, da unten wird ja schon wieder scharf geschossen. Wir werden uns einmal in diesen scharfen Schuss reinmischen, gell? Wir werden einmal dieses Wafferle da probieren, gell? Und dann werden wir mal schauen, was das Wafferle kann, gell? Dass du gleich Bescheid weißt, was sich da jetzt anspielt. Hey, da draußen ist was. Zeig dich! Los! Dachtest wohl, du könntest dich verstecken, was? Ja, eigentlich schon. Denen haben wir's gezeigt. Ja, danke. Egal, wer das jetzt war. Boxhandschuh. Alter. Was fang ich mit dem Scheiß an? Da wird zum Thema Glück, wisst ihr was? Scheißt aufs Glück in dem Spiel. Hauptsache die Animation ist lustig. Da, schau, Hauptsache das ist lustig. Piper! Du alter Brunzkübel, du. Naja. Gut. Aus. Diese schlechten Witze da immer. Wodka, Klingenkorn. Klingenkorn macht Klink im Korn. So, das nehmen wir noch alles mit. Und jetzt gehen wir da ab zur Olivia, genau. Wir wollten ja zur Olivia, diesem kleinen geilen Luder. Warte mal kurz. Achso, das haben wir noch nicht einmal entdeckt. Na, das ist ja wirklich. Jetzt haben wir das noch nicht einmal entdeckt. Das ist ja wirklich zum Weinen, das Ganze. Sie röchelt dahin, pumperlgesund. Da waren ja ein paar Hunde unterwegs, oder? Warte mal kurz. Die würden uns nämlich jetzt gut tun für ein Level Up. Von den Punkten her müsste's reichen eigentlich. So. Aber irgendwie war da schon irgendwer. Ach, das ist ja traurig. Wurscht. Das wird uns jetzt davon abhalten, dass wir uns hier stilistisch gesehen mit Ryder auseinandersetzen, gell? Jetzt schau ich nur grad. Ja, ich lass die einmal. Die ist so stilistisch rot, weißt? Mit Schleichen is net. Oh. Wow, Piper. Wenn du mir das jetzt net gesagt hättest, ich hätt das jetzt net einmal gewusst. Wirklich. Na gut. Oh, du bist ja schlauer wie ein Wackeldackel im Auto. Was ich sag. Wäre es doch gar nicht erst so weit gekommen. Ja, doch. Dafür haben wir gut Hundefleisch gekriegt. Geil. Hundefleisch benötigt man doch immer wieder, gell? Was zum? Oh. kleine Schlampe hin? Hey, da draußen ist was. Die kleine Schlampe schlampt hier, du Schlampe. Geht mir nicht auf den Zeiger. Nö. Olivia, wo bist du denn? Ich bin dein Popeye. Scheiße, das wird sicher lustig. Was für eine Verschwendung. Ach ja, redende NPCs. Das ist ungefähr die gleiche Pest als wie das, was wir die letzten 2 Jahre durchstehen haben müssen. Haha! Du hast dich da echt wacker geschlagen, Blue. Na ja. Na ja, wenn ich mich da jetzt so wacker geschlagen hab. Ich mein, ich bin auch nur da hergegangen und bin da den Weg entlang gegangen. Hab Leichen durchgeforstet und durchgeforscht, gell? Das nennt man wohl Leichenstudium. Ah! Also du warst es, du bist da oben runtergefallen. Ein Botschaftskindl, du, hä? Im Spinde is nix drinne. Drum wirf das Korn nicht in die Flinte. Ah. Ja. Lass ma's. Ja, war gscheiter, glaub ich. Da trauen wir jetzt einmal an. Und dann schleichen wir mal mit unserer herausstechenden roten Waffe, gell? Dass uns jeder gleich sieht, dass jeder gleich weiß, dass wir da sind. Ich bin sogar schon am Überlegen, ich mein, das Spiel, wir spielen ja erst seit knapp. Wer an solchen Orten herumstöbert, endet oft als Abendessen. Lecker. Ja, Piper, dann kann man nur hoffen, dass du gutes Parfum an hast. Kannst du irgendwas sehen? Ich darf die Schnauzen halten, du dummes Ding, du. Wirklich. Na gut. Das kennen sie, das kennen die NPCs am besten. Bla, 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 bla. Willst du auch noch an mir vorbeilaufen, hä? Wer gibt da her? Wir sind hier nicht allein, Blue. Ja, du bist ja ein ganz ein schlaues Mädchen, du. Mädchen, ich bin so begeistert von dir. Warum soll ich aufgeben? Es gibt Ärger. Schätze, sie hatte recht. Warum sollte ich aufgeben? Immer in einem Stück. Kuckuck. Was zum Teufel war das? Ich. Das war das Abendessen. Bohnen mit Speck. Ich schwör's. Bohnen mit Speck und daraufhin gab's Kaffee. Schlechte Idee. Na, Piper, das war eine gute Idee. Schau dir das an. Ist besser gelaufen als erwartet. Richtig, mein Schatz, richtig. Genau so, wie ich mir das vorstell. Genau. Ah, das wollt ich vorhin noch verraten. Ich bin grad am Überlegen, weil ich mir immer so viel überleg. Uah, ich hoffe, das Zeug ist Staub. Ich weiß jetzt nicht, an was du gedacht hast, Piper, aber ich würde diese genialen Gedanken unterlassen. Man möge dich doch glatt für pervers halten. Ich bin ja ein Typ, ich überleg mir ja immer, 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 immer irgendwas für den Scheiß da. Ich glaub, wir werden das ein bissel so ganz ins Absurde treiben. Da war jemand mit ner Lederkombi, Lederkombi, Lederkombi. Ja. Dich kann man einfach nicht aussperren. Nö. Du kannst mich auch nicht einsperren. Ha! Warte mal ganz kurz, wenn wir uns... Mädel. Mädel! Ach so, wir sind an der Decke. Na gut. Dann geht das nicht. Nur ein Geräusch. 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 Sie brauch ich zuerst. Sie hat die Minigun in der Hand. Wo ist die kleine Schlampe hier? Ob das bei anderen? Wow, ihr seid echt viele, nicht wahr? Na, Piper, sie sind nur sehr gering. Sie wussten einfach nicht, wann Schluss ist, oder? Nö. Wann wissen das Raider? Peipsen. Da leider, wie schnell das Spiel jetzt umgeschlagen hat. Hä? Auf einmal sind wir, weiß ich nicht. I don't want to set the world on fire. Alter, das ist so geil. Hier kommen wohl nicht sehr viele Passanten durch. Ja, nicht unbedingt. Aber wenn's dir zu staubig ist, du kannst gern in Cozy helfen beim Zusammenräumen. Bei dem ist ja immer fad. Nehmen wir auch mit, nehmen wir auch mit. Wenn ich mich nicht irre, warte mal kurz, wo war jetzt da dieser eine Raum mit diesem komischen Medaillon, Medaillon. Wir brauchen dieses Medaillon, sonst werde ich meines Lebens nicht mehr froh. Da liegt eine Minigun herum. Mr. Handy, ein Staubwedel und in, sagen wir, 100 Jahren ist dieser Ort hier wieder blitzblank sauber. Ja, du Piper, mein Sohn wartet eh schon 200 Jahre auf mich. Da kommt's auf die 60 Jahre nimmer drauf an. Ne? Uah, ich hoffe, das Zeug ist Staub. Na, Mädel, ich sag das jetzt nochmal, das war Sperma. Aber getrocknetes Büffelsperma. Abgesondert aus einem Experiment von Vault-Tec, genau. Eck, Eck. Da bist du schier. Sie war keine Schönheit, sie war keine Schönheit. Das ist sicher legendär, genau. Hast du das? Hey, sie sind hier! Danke, Piper. Da bist du ja. Danke, Piper. Danke, Piper. Danke, Piper. Piper, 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 Piper. Danke, danke. Danke, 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 danke. Das wär's. So, was hat die Legendäre für uns? Wow. Doppelläufige Schrotflinte, Wetz verbessert, hey geil. Ja, den nehmen wir gleich mit, herst, dass du die gleich anschaust, du. Für eine strahlende Zukunft. Hey, bist du noch da? Ich sehe hier drin so gut wie gar nichts. Ich bin noch da. Du brauchst nur deine Augen aufmachen, mein Schatz. Wie sagte einst mein unlängst verblichener... Hier kommen wohl nicht sehr viele Passanten durch. Nö. Wie sagte einst mein unlängst verblichener Ur-Ur-Ur-Ur-Ur-Ur-Ur-Ur-Opa? Ja, der hat irgendwas gesagt, von wegen, mach die Augen auf, dann siehst du mehr. Ja, natürlich, du brauchst nur mir folgen, folge einfach meinem Düfte der Bohnen und des Bohnen- und Speckeintopfs, oder wie man das immer nennen mag. Dann geht alles in Ordnung. So. Wie du siehst, der Putzverein ist wieder hier. Und nun holen wir uns Extrapunkte. Yippie! Das freut mich wie, ja. Ja, eh schon wissen. So, da, das nehmen wir mit, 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 das nehmen wir mit. Nein, Mädchen, du kannst eh nicht lesen. Du kannst eh nicht lesen und der englischen Sprache bist du sowieso nicht mächtig. Das muss ich jetzt eh schon wissen. So, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Das nemmen wir mit, das nemmen wir mit. Genau. Weil unser Charakter da und der Charakter in Generation Zero. Mr. Handy, ein Staubwedel und in, sagen wir, 100 Jahren ist dieser Ort hier wieder blitzblank sauber. Richtig. Die zwei Charaktere, die entstammen nämlich aus demselben Stammbaum, gell? Das war so ein komisches Experiment, ne? Nicht wahr? Ja. Das Terminal muss hier irgendwo sein. Nein, mein Schatz, wir haben einen Schlüssel. Du, du. Cool. Sieht mir kein Tag älter als 199 aus. Nö. Da irrst du. Ein Mr. Handy, ein Staub. Boah, kann der die Schnauzen halten? In 100 Jahren ist dieser Ort hier wieder blitzblank sauber. Ja, Piper, wir wissen's. Mamma mia. Ja, das is, warum die Piper so viel redt, das hat auch seinen Grund. Das nennt sich chronische Untervögelung, genau. Verdammt noch mal, ja. So, da. Ich glaub, wir sind durch und fertig und auch mit den Nerven. Gut, ab zu Abernathy, gell? Ab zum Herrn Schabernack mit dem Pumpernack. Jener fraßt viel Pumpernickel. Drum war sein Stuhlgang auch hart wie Nickel. Da mag jemand keine Besucher. Nö, Piper, ich mag auch keine Besucher, vor allem, wenn sie so lästig sind wie du. Warte mal, wir brauchen ja so Gesäßblumen. Und wenn ich mich recht entsinne, ist ja da oben auch eine Powerrüstung unterwegs. Ah, das ist geil. Ah, das ist so geil, wenn du zig Millionen Aufgaben hintereinander gleich schaffst. Genau. Weil dann brauch ich nicht viel schneiden, weißt? Dann kann ich da einfach nur durchlaufen wie ein Irrer, gell? Kann meine Waffe zücken, kann einmal diesen da machen, mach dann diesen da, warte mal, da gehen wir eines zurück. Dann gehen wir auf diese Hirschkuh, die ist legendär. Hinter uns, okay? Das war's dann wohl. Mädchen, jetzt hast du eine geile Leistung angeliefert. Bist du deppert, du hast zwischen zwei Bäume durchgetroffen. Das hätt ich dir nie, nie angekauft, dass du so intelligent bist. Wo ist jetzt die legendäre Hirschkuh? Da ist die Sauerrüstung. Wo ist jetzt die legendäre Hirschkuh? Hä? Da ist sie. Na toll. Ja. Ja. Pipson? Hey! Gern doch. Danke, Mauserl. Das freut mich, dass du das hinkriegst, wirklich. Ich bin so richtig entgeistert. Ich verblöde bei dem Gedanken, dass du das noch hinkriegst heute, wirklich. Also, na, das ist mir. Was war das? Nix. Da ist wer. Sieht nicht freundlich aus. Nö. Oh. Naja. Ja. Boah, jetzt kriegen wir fett. Jetzt kriegen wir fett Punkte. Bist du deppert, Alter. Jetzt kannst du dir anschauen. Jetzt kannst du dir anschauen, das hältst im Kopf nicht aus, wie viele Punkte das wir jetzt kriegen werden. Ja. Jeder Starkoch im Fernsehen wird jetzt auf uns neidisch, wie viele Punkte das wir einhamstern. So. Mädchen, Du bist kaum vom Codsworth zum Auseinanderhalten, wirklich. Das halt ich net aus. So, jetzt nemmen mer uns den Quasel mit, den Quagel mit. Eigentlich wollt ich ja gar net so viel aufnehmen. Aber ich glaub, ich hab jetzt da in diesen Tagen, das Datum is jetzt einmal uninteressant, alles was jetzt da plus minus 5 Tage rund um den 1. Mai is, ich hab jetzt zu viel Fallout 4 aufgenommen, alles was jetzt rückwirkend siehst. Das war aber von der Folge weg mit dem Zillertaler Schürzenjäger, mit die Steirermänner sind very good. Und ja, eh schon wissen. Gut, was machen mer? Wenn ich das bloß wüsst. Wo ich hätte hingemüsst. Meine Hände auf. Nein! Nein, Kenny! Nein! Wo ich hätte hingemüsst. Mit meinen Händen auf Pipers Brust. Aus! Ich speicher da jetzt mal ganz kurz. Kuckuck! Ich will eigentlich nur da einer. Nanu, warum hat dich denn noch niemand ausgenommen? Ja, sei froh, der würde dich zerlegen. Der würde dich zerlegen. Sieh an, ein echter Kle Na, also. Du hast ein, jawohl. Und ein Stümperpack, genau. Geil. So, Piper Mascarpone. Warte mal. Wieso ist hier... Hab ich da grad was gehört? Ja, genau. Müsst aufpassen, ihr geilen Krähen. Da kommt eine Frau, die nicht weiß, was sie will. Du kannst nicht in diese Richtung gehen. Aber sie geht trotzdem weiter. Du kannst nicht in diese Richtung gehen, aber sie geht trotzdem weiter. Tja, Spiel, was machst denn jetzt? Schöner Tag. Wo geht's hin? Du, Piper, das weiß ich nicht. Diese sportlich antrainierten Vor- und Zurück-Rammelbewegungen, die sind mir an so einem schönen Tag einfach zu anstrengend, ja. Das geht mir ins Mark und ins Gebein. Genau. Nehmen wir alles mit. Was haben wir da unten? Unten, unten. Hier gibt es nun mal nichts. Ist dieser eine Ryder da unten noch, hä? Nee, wisst ihr was? Da kommen wir später nochmal vorbei. Wir schauen jetzt einmal in Richtung Abanuti. Genau. Na, du siehst Mädchen. Genau. Es ist ein sehr, sehr günstiger Zeitgenosse. Der ist günstig in der Erhaltung. Da brauchst nur einmal ankommen, ist er hin. Gibt's nicht mehr Geld-zurück-Garantie. Mister Abernathy, wo sind Sie denn hin? Er ist mal wieder nicht hier. Ah, da ist er schon. Da ist der alte Tatti. Hui! Ich hab das Medaillon zurückgeholt. Ist das dein Ernst? Das sind wunderbare Neuigkeiten. Connie wird sprachlos sein. Was immer die Minutemen brauchen, sie können sich auf uns verlassen. Na, sehr gut. Wir haben hier eine ganz anständige Werkstatt. Und Connie wird nach allem, was du getan hast, sicher ihre Preise etwas reduzieren. Na, das find ich aber fein. Wenn sie ihre Preise reduzieren wird, werde ich das wirklich genießen. Ich werd so viel einkaufen bei euch, dass euch net einmal der Nachschub reicht. Ah. Ich glaub, das hab ich schon mal auseinandergenommen da. Aber Nuka-Cola nehmen wir mit, damit wir wieder süchtig werden von Cola. Gibt's was Schöneres von Cola, als wie von Cola süchtig zu werden? Ach ja. Einmal. Zweimal. Dreimal. Allein, Blue. So, da. Steck das wieder ein. Steck das wieder ein. Hey, schau. Schau, was da unten ist. Schau. Hey, hey, halt mal kurz die Klappe, ich hab was gehört. Ja, ja. Unser Mädel ist einfach schon zu psychopathisch veranlagt. Hey, da draußen ist was. Nichts. Nichts. Nicht? Wieso gleich so gewalttätig, ha? Ich glaub, wir werden das Let's Play ein bissel ins Absurde einiziehen, ha? Aber so richtig. Genau. Her damit, jawohl. Gibt's da hinten noch irgendwas außer einen Kühlschrank? Ich bin bewaffnet und bereit, Baby. Hä? Wie schön. Dich kann man einfach nicht aussperren. Mich kann man auch nicht einsperren. Purified. Oh, Schlammbohne, das nehmen wir alles mit. Was ist da hinten? Da sind drei Töpfe. Das erinnert dann eher so, ich weiß nicht, ob du den Film kennst, da diesen Total Recall mit dem Schwarzenegger. Da, wo er da am Mars ist, ne? Wo er dann da auf diese Dings kommt, auf diese Station da mit der, im Puff, glaub ich, ist das, mit der Dame mit den drei Argumenten vorne am Oberkörper. Oh. Oh, ich liebe diese Waffe, die ist jetzt schon geil. Oh ja, ich glaub, wir werden das Let's Play noch ein bissel ins Absurde ziehen. Genau. Aber warte mal, da unten ist ja auch ein Händler. Na gut, der Händler hat net viel, aber grad das wenige, was er hat, wegen dem werden wir dann ausrauben. Genau. Ein gähnendes Blutblatt in der Leere. Drum ist Vernunft im All auch so schwere. Aus. Entschuldigung. Ich hab den besten Schrott im Commonwealth. Ja. Klar, ich schau mal, was du hast. Sie hat den besten Schrott im Commonwealth. Das ist scheinbar klar. Boah, das ist gleich ganz. Ich schau nur grad auf die Inhalte. Wir brauchen da einiges. Zahnrad. Öl. Öl. Was hat sie denn noch, die Miese? Den kannst haben, den kannst haben, das Dynamit kannst haben, die neun Pistolen kannst haben. Weißt was, die Minigun halten wir uns noch ein bissel, den Schlagring kann sie haben. Den Schas kann sie haben, den Schas kann sie haben. Die halten wir uns noch ein bissel. Die halten wir uns a. Immer schwierig, weißt, du hast so viel und dann weißt nie, was du verkaufen sollst. Das ist es. Das ist das Melodramatische an dieser Geschichte. Weißt was? Die kannst haben. Und ein bissel Gewand können wir da verkaufen, wenn du willst. So. Jetzt schau ich nur grad, dass ich grad so viel hergib, weißt, dass wir genau dort sind. Genau. Jetzt hat sie ihn Scheiß benannt und wir haben eigentlich, warte mal. Jetzt hat sie ihn Scheiß benannt und wir haben kein einziges Geld verloren und sind dabei noch Gewicht losgeworden. Eine Katze! Komm her, Katze! Die muss ja später eh ins Institut. Da kannst du gleich herkommen, die haben dort nämlich Katzen verkocht. Lecker. Scheiße, jetzt krieg ich echt, jetzt krieg ich so Bock auf Döner. So, mein Schatz, jetzt tust du die Waffe wieder wegstecken. So psychopathisch veranlagt bist du nicht. Was ist da hinten? Oh. Wir haben keine Schaufel dabei. Naja, möge derjenige in Frieden ruhen. Ja, wir brauchen da ein paar Sachen, die uns glücklich machen. Wir sind jetzt da oberhalb, also na, da sind wir unterwegs. Okay, jetzt kenn ich mich auch wieder aus. Was spielt sich denn da an? Umgerollte Zeitung geben. Aber brauchst du gleich übertreiben, Piper. Die Lage wurde gepeilt, so wie bei Columbo. Entschuldigen Sie, da war noch was. Genau. Oh. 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 Ja, Glück hat der Mensch, ha? Wahnsinn, ha? So schnell kannst du gar nicht schauen, haben wir unsere Bestände wieder aufgefüllt. Pam, param, pau, pau, pau. Uah. Hä? Wart amal. Legen wir los. So sieht Gerechtigkeit im Commonwealth aus. Hey, wart amal, wart amal, wart amal. Jetzt bin ich auf was draufgekommen. Plus 11, das geht sich aus. Hallo. Du siehst aus, als könntest du einen Hund gebrauchen. Der beste Freund des Menschen, oder? Hey, ich liebe Hunde. Wir sind im Geschäft. Ach ja? Ja. Wirklich? Ja. Ich meine, sie ist wirklich toll, versteh mich nicht falsch. Ich möchte sie nur nicht an jemanden verkaufen, der sich nicht gut um sie kümmert. Hey, Alter. Ich werde mich gut um sie kümmern, keine Sorge. Ja, okay. Du siehst nicht so aus, als würdest du sie essen wollen oder so. Na, ich liebe Katzen beim Essen. Du willst sie also wirklich kaufen? Ja, ich würde deinen Hund wirklich gern kaufen. Okay. Du kannst ihr doch ein Zuhause bieten, oder? Ja, kann ich, da, die Burg. Ich denke, das dürfte reichen. Okay, Mädchen. Das ist dein neues Frauchen. Sie gibt dir ein neues Zuhause. Nun geh. Sei ein braves Mädchen. Mach's gut. Ich muss jetzt gehen. Du kümmerst dich um sie, ja? Mhm. Sehr gut. Nebenbei noch einen Hund gekauft. Ach, ist das schön. Wenn wir uns nicht beeilen, sind wir nicht mehr lange glatt heute. Da gibt's nix. Sie hat die zweite Power-Rüstung. Jetzt überleg ich noch grad, irgendwo hab ich e Power-Rüstung übersehen. Aber ich weiß nicht mehr wo. Und da ist irgendwo eine Werkzeugkiste gewesen. Aber wo? Es ist immer eine Frage des Wos. Wo war dies? Wo war das? Pam, param, pam, param, pam. Genau, da ist sie. Genau, einen Level-Up-Punkt möchte ich in die großen Waffen investieren und beim zweiten möchte ich mehr Kohle finden. Genau. Aha. Weißt was? Das holen wir uns, das holen wir uns, das holen wir uns. Und dann reisen wir noch schnell zur Burg. Und dann werden wir sehen, welche Abenteuer noch so auf uns warten, genau. Es ist keine Schande, bekloppt zu sein. Doch in diesem Spiel ist es wie, ja. Ja, in dem Spiel ist bekloppt sein wie die letzten Fragen des Lebens beantwortet zu bekommen, genau. Ja, jetzt wird er philosophisch, jetzt musst du aufpassen. Da steht ein Mountainbike, da steht ein Mountainbike und keiner weiß, wem das gehört. Hey, ja, da steht ein Mountainbike, da steht ein Mountainbike und sie huckt daheim und redt. Aha! Wäre es doch gar nicht erst so weit gekommen. Uah. Du hast jetzt eh gesehen, Hilfsmittel. Jetzt brauchen wir aber schnell was. Fleisch und Bohnen. Sind wir schon wieder abhängig, hä? Oh. Hey, Supermutanten. Das gibt Kohle. BZW Erfahrungspunkte. Jetzt schaust gleich, pass auf. Jetzt schaust gleich bei uns. Das war ein Geräusch, ja, schon. Nee. Okay, ich kann mich nicht. Stopp, ich muss speichern. Okay, sie hab ich noch net erwischt. Vielen Dank. Ja, gern geschehen. Aha. Jetzt ist sie weg. Okay, ab zu irgendwo hin. Wenn ich das jetzt mal so nennen darf. Irgendwie hab ich jetzt grad a bissel die Richtung verloren. Na gut, Alter, dann heb's wieder auf. Teddybär. Wegen einem Teddybär und einer Karotte. Wow. Puh. Ich höre Schüsse wie frivole Ergüsse. Ah, das is. Ah, da herunter sin ma schon. Okay, Pipesen. Dann schauen ma uns da mal kurz in die Daten durch, gell? Durch die Daten müssen ma uns durchschauen, durch die Daten. Ganz wichtige Daten, die ma wissen müssen. Da zur Burg möcht ich her. Das brauchen ma alles. Das sind wichtige Daten, gell? Genau. Nur, dass du dich auskennst, warum Daten so wichtig sind. Gell? Ja, wirklich. Ja, genau. Daten. Das ist das Wichtigste. Für überall brauchst du Daten, gell? Diese Daten werden ausgelesen. Genau. Hey, sag einfach Bescheid. Piper. Du siehst aus, als könntest du einen Muntermacher gebrauchen. Du musst aus deiner Power-Rüstung raus. Alles klar. Ja, bitte, Piper, das war ganz lieb von dir. Hey, was gibt's denn zu tun? Du brauchst mir eigentlich nur genau den da geben. Die Power-Rüstung, wo tun ma denn die hin? Die brauchen aber mehr Betten. Und um diese eine Mod hab ich mich auch noch nicht gekümmert. Egal. Wir haben Zeit. Und ich lasse mich nicht hetzen. Gut, jetzt gehen wir mal ein bissel was ab an Preston. Ich hoff, dass wir ein paar mehr EP zusammenkriegen. Dass wir... Um die Mod möcht ich mich noch kümmern. Muss erst schauen, wie ich das da anstell. Genau, der Vertreter ist da, sie ist da. Er ist da. Ja, sie will nix, passt. Wo tun wir jetzt mal die Power-Rüstungen hin? Ich hab eine Idee. Genau da, wo ich es im letzten Spielstand auch hingetan hab, genau. Aber weißt was, ich kunnt ja eigentlich hergehen. Das ist eine beeindruckende Ausstattung, Blue. Ich kunnt ja eigentlich hergehen und den ersten Spielstand, den ich unflätigerweise nach 250 Episoden abgebrochen hab, den kunnt ich euch ja verlinken in der Videobeschreibung. Weißt was? Wir nehmen das einmal alles weg und lassen jetzt einmal nur das Rohgestell da. Ich mein, ich weiß nicht, ob du was davon hältst. Ich halt davon gar sehr viel. Wo is jetzt da? Wo haben denn wir das eine Schränkle hier da? Ah, da. Genau. Warte mal ganz kurz. Es gibt eine Sache, die liebe ich. Und das möchte. Ist das da bei Sonstiges herinnen? Na. Energiedeko vielleicht. Da vielleicht. Es gibt eine Sache, die liebe ich. Na. So, da. Ich liebe so Feuer. Ich find sowas irre geil. Und genau sowas, solche Wandleuchten. Das liebe ich, ich weiß nicht warum. Es liegen keine Meldungen vor. Passt auf euch auf, Leute. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr. Schaut geil aus. Ja, ja. Keine Meldungen. Bleibt bei uns, um keine Nachrichten über die Minutemen zu verpassen. Warte mal kurz, jetzt gehen wir ins Inventar, jetzt geben wir mal ein bissel was an. Preston. Preston. Ich hab mir gedacht, wir haben drei Dinge zum Angeben. Da sind es nur zwei. Ja, das reicht, ne? So, Preston, du alte Bügelfalten, wo bist denn? Hi. Oh Gott, der ist was Langsames. Aber beim Rumkommandieren bist schneller als wie da beim Aufstehen. Ich muss wirklich sagen, du hast das Blatt der Minutemen echt gewendet, General. Ich hätte nicht gedacht, dass ich es noch erlebe, dass die Minutemen wieder Artillerieunterstützung haben. Wir sollten zusehen, dass wir in allen unseren Siedlungen was Entsprechendes aufbauen, um die Abdeckung zu verbessern. Und Ronnie Shaw ist zurück. Sie ist wirklich was Besonderes, oder? Ich mag sie. Ja, sie weiß wirklich, wie man Dinge in die Hand nimmt. Ha, was ich so gehört habe, ist das eine ziemliche Untertreibung. Ich habe von Veteranen Geschichten über sie gehört, aber ich wusste nicht, dass sie noch am Leben ist. Die Tatsache, dass sie zu den Minutemen zurückgekehrt ist, bedeutet, dass wir es irgendwie richtig gemacht haben. Ich lasse es dich wissen, wenn eine Siedlung Hilfe benötigt. Und denk dran, biete jedem Hilfe an, der sie benötigt. Damit bringst du unsere Sache voran. Wir haben dieses Überfallkommando der Supermutanten erledigt. Die werden keine Siedlungen mehr angreifen. Schön zu hören. Schritt für Schritt werden wir das Commonwealth zu einem sicheren Ort für Leute machen, die einfach in Frieden leben wollen. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Sehr gut. Es wird, es wird, es wird. Ich muss mir dann wirklich einmal umschauen nach dieser Mod. Ja, Gesundheit, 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 ja, Gesundheit. Sonst stehen wir übermorgen noch da. Ja. Was machen wir jetzt da? Ja, also mal. Sprich mir. Tja, jetzt bin ich überfordert. Jetzt weiß ich nicht, was wir machen sollen. Im Moment liegen keine Meldungen vor. Wir halten euch auf dem Laufenden. Ich weiß schon, ich wollt ein bissel was recyceln. Genau, ich wollt recyclingstechnische Maßnahmen ergreifen und die Umwelt schützen. Haha! Jetzt schauen wir mal, aber ich glaub, da hab ich alles verkauft, gell? Können wir da irgendwas machen? Leichtbau. Sieht aus, als könntest du einiges wegstecken. Gell? Da staunst du, mein Mädchen. So, da. Passt, das lassen wir mal alles so weit. Ach, Piperchen, aus dem Weg, du. Brauchen wir die? Eigentlich nicht. Da gibt's bessere. Die halten wir uns, die halten wir uns. Na! Die halten wir uns, die tun wir weg. Die halten wir uns, aber die werden wir noch verstärken, das machen wir gleich. Balladen. Die halten wir uns noch, die halten wir uns. Die tun wir weg. Brauchen wir nicht. Die brauchen wir nicht. Die brauchen wir nicht. Die brauchen wir nicht. Die brauchen wir nicht. Warte mal, irgendeine hab ich gesagt, will ich verbessern. Aber was für eine war das? Genau diese da. Ah, da brauch ich Waffenfreak Rang 3, okay. Ja, die hab ich soweit eh schon verbessert. Mit 60 % mehr Schaden. Also da brauch ich Waffenfreak und den ganzen Schas noch dazu. Okay. Na passt, dann haben wir das auch erledigt. Das haben wir da, dich haben wir da. Man könnte in der Zwischenzeit die Waffen dabei da einer da. Die Minigun möcht ich mir nochmal anschauen, die können wir sicher aufmöbeln. Bis wir für die genug beinand haben, tun wir's da einer. Dich nemm ich mit. Dich nemm ma mit. Dich tun ma weg, dich tun ma weg. Die zwei tun ma weg. Weg. Unterhebelgewehr halten ma uns. Okay. Die Minigun, schauen ma, was ma da machen können. Da war ja mal nix. Ist in Ordnung. Überlegener Nahkampfschaden, unterlegene Reichweite. Dafür hat, dafür. Shit, jetzt geht uns der Kleber aus. Warte mal, was war das Rezept für en Kleber? Essen. Mais. Ah, ich glaub, ich weiß schon wieder, was das Rezept für en Superkleber war. Und zwar wenn mich mein Brachlandhirn jetzt nicht täuscht, brauchen wir dafür Potatoes. Mutterbeeren. Und ich glaab, Mais braucht ma für en Superkleber. Okay. Ich glaab, des war des Rätsels Lösung. Fürs maisige Problem. Wart amal. Ihr hört Radio Freedom. Wart amal. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Sicher. Voll geil. Der Hund is ja so was Putzigs. Ich liebe Hunde über alles. Ja. Jetzt schauen ma uns doch glatt amal, Alter, ich spiel schon wieder viel zu lang. Net gut. Jetzt schauen ma uns amal an, was ma Level-Ups vergeben können, hä? Was hältst davon? Du bist doch sicher der gleichen Meinung wie wir. Oder wie ich. Kronkorken. Tja, des is jetzt e gute Frag. In die großen Waffen möcht ich prinzipiell amal investieren. Jetzt stellt sich für mich nur die große Frage, was is mir wichtiger? Mehr Kohle, dass ma uns mehr kaufen können? Oder mehr Munition? Weißt du was? Ich nemm amal die Kronkorken. Es liegen keine Meldungen vor. Passt auf euch auf, Leute. Yippie! Siehst? Okay. Ich werd jetzt e kleine Pause einlegen. Und ich weiß auch schon, was wir in der nächsten Episode machen werden. Hihi. Da werden wir uns weiterentwickeln. Genau, ich weiß zwar jetzt net, in was für Richtung. Mal schauen, dass ich die eine Mod installier. Mal schauen, wie ich des am besten angeh. Die hat der Nuker schon 30 Mal angeredt und ich Trottel vergiss immer. So. Des is e bissel. Ich werd des anders machen. Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es ist 7 Uhr. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Ja, natürlich. Natürlich passen ma auf uns auf. So. Irgendwas wollt da grad uffeklatschen auf den Scheiß. Mal schauen, ob des geht. Liberty Prime. Raider. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Alles ruhig im Commonwealth. Passt auf euch auf da draußen. Na. Ja, sorry, ich steh uff so was. Perfekt. Gut. In der nächsten Ausgabe machen wir ein bissel mehr Story. Was ich eigentlich schon versprochen hätt vor zig Millionen Folgen. Kurz en Blick, wie spät is. Okay, passt. Ich hab noch genug Zeit, genau. Ja, das nächste Mal machen wir ein bissel Story. Ich mein, Story. Es ist jetzt ein bissel ein überbewerteter Begriff, aber wir werden einfach, jetzt werden wir mal die Minutemen eine Zeitl aus die Augen lassen und werden uns nun mal der nächsten Fraktion widmen. Und ich habe auch schon eine Idee. Gut, bis zum nächsten Mal. Baba.